Läuft. Ich komme mir gerade ein bisschen vor wie die von Traumschiff. Die Outtakes. Da warst du auch dabei. Die Platte. Ja, läuft. Platte bitte. Da rein oder so? Warte mal, ich hab mir grad richtig meinen Arm gehauen. Au. Bevor jetzt der Flo da schimpft. Oh, Gott. Ja. Sonst können wir das nicht machen, sonst fallen wir gleich weg. Aber ja, das Einzige, was leer ist, ist die Batterie gleich. Geht's ja alle ein bisschen weiter runtergehen. Das wollte ich nur so. Jetzt. Wunderbar. Okay, wunderbar. Und bitte. So, eine Flasche Bier. Mann, ja. Geht nicht. Lass die Bullshit.